Hallo, guten Tag. My name is John Michael. Es wird buchstabiert als Yaut O H N M I C H A E L. Mien pamilya name is Centeno. C E N T E N O. Ich bin a nun Swansea. I am 22 years old. Ich komme von den Philippinen. Ich wohne mainit Buwak Marinduque. Ich sprechen Philippinisch and English. And ich bin student by Marinduque State University. Ich spiele basketball. Because Samstag meet my Bruder und meinen Bruder. Ich spiele Basketball 7 Uhr morgen. And that's all. Danke schön.